Was fasziniert uns an ihm? Was hat ihn zu der Person gemacht, die er heute ist? Was bewegt Menschen dazu, ihn zu hassen, ihn zu besuchen? Metal-Leute und willkommen. Dies ist die Geschichte des Drachenlord. Am 30. März 2018 verabschiedete sich ABCDEF, der bis zu diesem Zeitpunkt Rainer Streams und Let's Plays zusammengefasst hatte. Am 31. März erschien das Video Überwachungscam nimmt mich auf. Darin ging Rainer darauf ein, dass Hater vergeblich versucht hatten, den Eindruck zu vermitteln, sie würden sein Haus mit einer Überwachungskamera filmen. Auf Twitter fühlte sich Rainer von einem Witz von Tanzverbot provoziert. Am 2. April erklärte Rainer im Stream, keinen Posterverkauf bei sich zu Hause mehr machen zu wollen. In einem späteren Stream behauptete er, sein Haus aufzuräumen. Am 3. April streamte er dann vormittags und erklärte, die Nacht durchgemacht zu haben. Daraufhin erschien das Video Was, die Schanze wird aufgeräumt, in dem sich Rainer beim Aufräumen seines Hauses filmt. In dem Video Das läuft falsch mit YouTube regte er sich über Dislikes auf seinen Videos auf. In Ansage an Tanzverbot, dem Poser, zog Rainer etwa 10 Minuten lang über Tanzverbot her und behauptete, dieser wäre nur durch Glück bekannt geworden. Am 4. April erschien dann das Video Guten Morgen. Ich bin jetzt gerade aufgestanden. Wir haben jetzt... Moment, wie spät ist es? Also jetzt 12:03 Uhr. Am 5. April war Rainer mit neuer Frisur und selbstgefärbten Haaren im Juno-Stream zu sehen. Am 6. April erschien das Video Der Beweis Drache duscht, in dem Rainer dokumentiert, wie er sich die Haare schneidet und färbt. Auch in Langsam gehen mir die Ideen für Namen aus sprach Rainer über seine Haare. Am 7. April erschien das Video Guten Morgen oder Gute Nacht, in dem Rainer enthüllt, zum Frühstück kaltes Chili con Carne aus der Dose zu essen. Im Juno-Stream hatte Rainer dann einen Irokesenschnitt und nahm Gäste an. Am 9. April wurde er im Freien gesichtet und heimlich fotografiert. Am 10. April erschien das Video Warum, Zahn und Käse, in dem Rainer berichtet, wegen Zahnschmerzen beim Zahnarzt gewesen zu sein. Im Stream beteuerte Rainer wieder, mit seinem Leben sei alles in Ordnung. Mir geht's gut. Ich habe einen Job, mit dem ich machen kann, was ich will und meine Kohle verdiene. Ich habe eine wunderschöne Freundin, die ich liebe. Ich habe ein bisschen Freizeit, in der ich machen kann, was ich möchte, meine Hobbys nachgehen kann. Also, ich verstehe nicht, wo das Problem ist, Leute. Am 12. April streamte Rainer um 2 Uhr morgens unter starken Zahnschmerzen und war dementsprechend sehr gereizt. Weißt du was, du Arschloch, ignorier du deine Hater einfach. 5 Jahre mache ich das, 5 Jahre darf ich mir diesen Kacksatz anhören. Mach's besser, du Arschloch. Ich hab die Schnauze so voll von diesem Satz, ganz im Ernst. Ignorier die Hater doch einfach. Ja, meinst du, dass das so einfach ist, du Posten, Alter? Dann mach's besser, anstatt es mir zu sagen. Und damit habe ich jetzt, glaube ich, 5 Leute beleidigt, die das alle gleichzeitig gesagt haben. Also ganz im Ernst, Leute. Auch am 13. April streamte Rainer in den frühen Morgenstunden und berichtete, wegen seiner Schmerzen erneut beim Zahnarzt gewesen zu sein. Abends konfrontierte er im Stream einen Hater, der ein Abo bei ihm gekauft hatte und dann zurückgezogen hatte. Am 14. April kam es zu einer verbalen Konfrontation zwischen Rainer und Hatern auf der Straße vor seinem Haus. Am 15. April reagierte Tanzverbot auf das Ansagevideo und warf Rainer vor, realitätsfremd zu sein und zu versuchen, sich bei großen YouTubern anzubiedern.
Du bist der dämlichste Mensch, der mir je untergekommen ist. Und ganz ehrlich, ich sage es nochmal, ich sage es jedes Mal wieder. Am Anfang wirkt es immer so, als ob es ein Mensch ist, der einen leid tun müsste. Aber es ist nicht so. Das ist ein fieser Fettsack im Real Life. Es ist ein fieser Fettsack. Es ist der dreckigste, ekelhafteste Hurensohn-Mensch von der Art, den ich kenne. Wirklich. Es gibt selten Menschen, die mich so aggressiv machen wie er. Dann rief Tanzverbot die Hater dazu auf, Rainer zu ignorieren, da er seiner Meinung nach die Aufmerksamkeit nicht verdient hatte. Daraufhin versuchte Rainer vergeblich, am 16. April Tanzverbot auf Twitter zu überreden, als Gast in seinen YouNow-Stream zu kommen. Auch am 17. April kam Tanzverbot nicht in den Stream, woraufhin Rainer ihn der Feigheit bezichtigte. Am 18. April sprach Rainer in dem Video Mittwoch Part 1 zu Tanzverbot. Also letzten Endes, ja, bist du einfach nur ein kleiner, verzogener, arroganter Pisser. Und ja, es war schon wieder eine Beleidigung. Du bist einfach jemand, vor allem, du hast noch nicht mal ein Niveau von Beleidigungen. Nein, bei dir ist gleich jeder ein... Junge, du musst nicht auf behindert tun. Du bist auch, wenn du versuchst, normal zu reden, behindert. Du Bastard. Du bist der Assi, wie du Leute beleidigst. Das Geile daran ist, bist noch nicht mal du, der mir auf den Sack geht. Was mir auf den Sack geht, ist, dass dir so viele andere Abonnenten und andere User und vor allem auch andere YouTuber folgen. Das geht mir tatsächlich auf die Eier. Dass du tatsächlich mit dieser Scheiße, die du machst, so einen Erfolg hast. Das zeigt eigentlich ganz klar, was in unserer Gesellschaft nicht stimmt. Und auch, dass dir andere User und auch andere YouTuber folgen und alles. Ich weiß nicht, wenn man bedenkt, wie lange ich YouTube mache und wenn man bedenkt, mit was für einer Scheiße ich mich seit Jahren rumprügeln muss. Und dann kommst du und machst so einen Kindergarten ab. Und dann pisst du dich auch noch gegen mich auf, obwohl ich dir nichts getan habe. Deine ganzen kindlich eingebildeten Kränkungen, die du hast. Du fetter Bastard. Du extrem stinkender, fetter Bastard. Außerdem würde mich mal interessieren, woher du, kleiner Pisser, wissen willst, wie ich rieche, als ob du mich schon mal gerochen hast. Ich bin vielleicht fetter als du, aber das ist eigentlich nur was für mich spricht. Weil wenn du wirklich mal vor meiner Tür stehst, dann rolle ich über dich drüber und dann... was du vorgemacht hast mit dem Schlagen, ist ja gar nichts, Alter, ja? Du bist fertig, Alter. Fertig bist du. Du kannst nur über andere ablästern, du kannst nur andere fertig machen, du kannst nur andere abkacken. Am 19. April erschien das Video Drache auf dem Radl 2, in dem sich Rainer dabei filmte, wie er ca. 5 Minuten lang auf dem Home Trainer trainiert. In dem Video war ein kleines Loch in Rainers Hose, wodurch es so aussah, als ob man seine Hoden sehen könnte. Daraufhin wurde das Video wegen Nacktheit gesperrt. In Gartenvlog 1 filmte sich Rainer beim Pflanzengießen. Dann versuchte er, abgeschnittene Zweige von Forsythien dazu zu bringen, Wurzeln zu schlagen, um sie dann einzupflanzen. Im Stream behauptete er würde öfter Sport machen, dies aber nicht immer filmen. Ihr braucht nicht immer glauben, dass ich alles, was ich mache, öffentlich mache. Das ist ein Denkfehler in eurem Hirn. Im Ernst? Glaubt ihr wirklich, dass ich alles, was ich mache, ins Internet stelle? Sorry, aber nein, bei weitem nicht. Zumal ich dafür manche Aktivitäten einen Pornokanal bräuchte auf, keine Ahnung, YouPorn. Am 20. April wurde Rainers Twitter-Account gesperrt. In Kleiner Tagesvlog verlautbarte Rainer, dass es keine Radlvideos mehr geben würde und behauptete, es sei ihm egal, dass sein Account auf Twitter gesperrt worden war. In einem Besuchsvideo vom 21. April warf Rainer in Rage einen Gegenstand in Richtung eines pöbelnden Besuchers und behauptete, schon Menschen getötet zu haben. Haut ab oder ihr seid tot! Das glaube ich nicht, Rainer! Glaubst du nicht? Nee. Ich hab nicht den ersten abgemurkst, wenn ich dich gekillt habe. Ich habe alles auf Video! Als der Verfasser des Videos dann eine leere Glasflasche auf das Grundstück warf, sodass diese zerbrach, verlor Rainer vollends die Beherrschung. Ihr
Herr Winkler! Schwör lieber drauf und sei froh, wenn du mir nie über den Weg laufst, sonst mach ich Jagd auf dein Lockensäckchen und du wirst hängen! Du glaubst, du hast Macht? Ich bin derjenige, der die Macht hat! Und es ist seit Jahren so! Sonst würdest du ein kleiner Pisser wie du es niemals wagen, vor meiner Haustür zu stehen! Du hältst dich für was Besonderes! Du bist niemand! Jeder andere Pisser, der hier vor dir war, ist niemand! Ich bin jemand und werd's immer sein! Das Geile ist, du meinst auch wirklich noch, dass du mich ansatzweise getriggert hast. Letzten Endes bringt's mir wieder Klicks, so wie die letzten 4 Jahre und die ganzen 100.000 vor dir. Du bist ein Loser und wirst es bleiben. Dankeschön. Danke auch. Ciao, Rainer. Am 23. April wurde Rainers Twitter-Account wiederhergestellt, allerdings wurde er bereits ein paar Stunden später erneut gesperrt. Am 24. April erschien in den frühen Morgenstunden ein Cover von Ich bin ich von Rosenstolz. Daraufhin erklärte Rainer in dem Video, Infos zu Poster und Autogramme, ab jetzt jeden Freitag bei sich zu Hause Poster zu verkaufen, vorausgesetzt, die Besucher wissen sich zu benehmen. Auch erschienen an diesem Tag noch 2 Vlogs und ein Video, in dem Rainer Pokémon Go spielte. Um die Mittagszeit gab es dann einen YouNow-Stream voller Beleidigungen. Ja, ignoriere den Pisser einfach. Das ist ein kleiner, schwanzloser Typ, der einfach nur den ganzen Tag daheim hockt, sich von Mami einen von der Palme wedeln lässt, weil er es selber nicht mehr hinkriegt und hier die ganze Zeit irgendwie rumbeleidigen muss, weil er selber ein Arschloch ist. Hier wird nicht gespammt, Tobias, nur weil du einen kleinen Schwanz hast, musst du es uns nicht beweisen. Schwul ist keine Beleidigung, du Hinterwäldler. Ja, auf jeden Fall bedanke ich mich fürs Zuschauen, für die ganzen Vollidioten hier. Fickt euch. Für YouNow, fick dich, weil dass sowas überhaupt machbar ist absolute Unverschämtheit. Am 26. April erschien das Video Spreadshirt und Twitter. Darin erklärte Rainer, Twitter hätte ihn wegen Identitätsbetrugs gesperrt und zeigte als Beweis eine E-Mail von Twitter. So, daraufhin habe ich eine recht aggressive E-Mail zurückgeschrieben, weil mich das absolut abgefuckt hat, ja, und mich das richtig getriggert hat dann, richtig mad war, und habe die dann angeschrieben und habe gefragt, was das soll. Das Geilste ist, ich habe mich noch beim YouNow Support bedankt, beim Twitter Support. Ich habe mich beim Twitter Support noch bedankt, Alter. Boah, es gibt selten Sachen in meinem Leben, für die ich mich wirklich schäme und für die ich bereue. Aber ich bedanke mich noch beim Support von Twitter. Und was machen die? Die sperren mich wieder. Nach nicht mal 5 Stunden. Wieder keine Nachricht bekommen, warum ich gesperrt wurde. Und weiß bis jetzt, lustigerweise bis jetzt nicht, warum ich gesperrt bin. Von diesem Tag existiert auch ein Teamspeak-Leak, in dem Rainer über Kampfsport erzählt. Ich sage da immer gerne das Beispiel, ich habe mir mal eine Dokumentation angeschaut, da ging es halt darum irgendwie, dass mehrere verschiedene Kampfsportler, unter anderem, also Bruce Lee war dabei, ich weiß nicht, ob Jackie Chan dabei war, dann Chuck Norris war dabei und ein paar von denen, die ich halt auch schon genannt habe, waren schon dabei. Steven Seagal, glaube ich, war dabei. Und auch ein paar andere richtige Kampfsportler, halt auch richtig von Turnieren und alles. Und die haben sich da halt getroffen und haben halt ein bisschen, haben halt gegenseitig sich ein bisschen was vorgeführt und alles. Und Bruce Lee ist dann aufgestanden, hat einen von denen gesagt, er soll mal herkommen, weil er dem was zeigen wollte, legt dem die Hand flach auf die Brust und er hat bloß mit dem Arm bloß so eine komische Zuckung ausgeführt. Und der andere ist so 3 Meter nach hinten geflogen, so ungefähr. Bruce Lee hat ja, der hat normalerweise, also jeder menschliche Körper besteht ja im Normalfall zu einem gewissen Teil aus Fett, aus Muskeln und Wasser. Also so die grobe Zusammenfassung. Und bei Bruce Lee war der Anteil an Fett durch Muskeln, also der hatte schon auch Fett, aber halt, ich glaube, der hatte bloß 2% oder 3% Fett. Anschließend äußerte er sich auch über sein Liebesleben und behauptete, die Anzahl der Besucher würde zurückgehen. 15 ist das beste Spiel. Ich hätte jetzt gesagt 5 gegen Willi. Nee, ich was anderes, aber Das kann man ja nur einmal am Tag spielen, macht ja nur einmal Spaß, leider.
Was? 5 gegen Willi macht nur einmal am Tag Spaß. Was bist denn du für einer? Nicht. Was bist du für einer? Alter? Keine Das ich doch Details. nicht. Also so 6, 7 Mal am Tag geht schon. Ja. Jung bin ich das- auch nicht mehr. Ne? Alter. Alter, ich bin 28. Also ich bin auch nicht gerade jung. Ich meine das übrigens ernst. Ja, nein. Aber es ist halt nach wie vor. Es ist halt nach wie vor wirklich so, dass es mittlerweile nach und nach wirklich nachlässt auch. Das Ganze, mein Gott. Also, ja, es ist schon immer noch was los und alles, aber so im Großen und Ganzen ist es jetzt nicht mehr so der große Akt. Am Anfang war das nervig und abgefuckt. Ganz am Anfang war es cool. Und dann irgendwann haben die Leute angefangen. Das war cool. Ja, wie die Leute zu mir gekommen sind. Dann haben die, was ist so einmal, was ist so einmal alle 3, 4 Monate, da konnte man das machen. Da haben die Leute keine Scheiße gebaut. Als Rainer auf das kürzlich veröffentlichte Video mit dem Glasflaschenwurf angesprochen wurde, behauptete er, dieses wäre verfälscht und teilweise aus älteren Aufnahmen zusammengeschnitten. Auch sprach er über das potenzielle Szenario, dass Hater während des Posterverkaufs sein Grundstück stürmten und äußerte sich zu seinen Nachbarn. Wenn es wirklich jemand sich traut, sich gegen mich zu stellen, egal ob es jetzt 2 Leute oder 10 Leute sind, auf meinem Grundstück habe ich einen einzigen entscheidenden Vorteil. Ich habe den Heimvorteil. Ja, aber stell dir vor, das wäre halt wirklich so ein Raubüberfall. Ich meine, es gibt sogar Menschen, die sowas Ach machen. komm, hör auf rumzuspinnen. Nee, tatsächlich, ich habe... Was wollen die machen? Die haben eigentlich gesagt, dass sie am Freitag Mit vorbeikommen abknallen? mit Glasflaschen werfen. Ja, Das keine habe ich Ahnung, mitbekommen. notfalls. Wenn die mit Glasflaschen werfen, dann werfen sie mit Glasflaschen. Dann rufe ich die Polizei kommt und verhaftet sie, weil sie, wenn es blöd läuft, sogar wegen versuchten Mord dran sein können. Weil wenn du mit einer Glasflasche nach jemandem wirfst, kann man es auch als versuchter Mord auslegen, wenn es blöd läuft. Da gibt es ein paar bestimmte Voraussetzungen, die du dafür brauchst, glaube ich. Aber ja, kannst du ja mal nachgoogeln. Ich weiß schon, worauf du hinaus willst. Dann sage ich dir Folgendes. Was genau tue ich als Individuum meinen Nachbarn als Individuen an? Ich bin nicht derjenige, der irgendwelche Scheiße bei denen baut. Das sind die Hater. Das ist Die, richtig. die kreiden mir das an, klar, aber dafür kann ich nichts. Da Ich hast habe du niemanden, recht, aber hab niemanden was von denen getan. Im Gegenteil, ich war mein ganzes Leben lang eigentlich stolz hier darauf, hier zu leben. Und dann letzten Endes fallen die mir teilweise so in den Rücken, obwohl ich denen überhaupt nichts getan habe. In einem Pokémon Go Let's Play vom 27. April marschierte Rainer rauchend und schwer atmend durch die Umgebung. An diesem Tag tauchte auch während des Posterverkaufs das Finanzamt auf. Anscheinend wussten die Beamten schon länger von Rainer, kontrollierten die von Rainer ausgestellten Quittungen und gaben sich damit zufrieden. Rainer nahm, obwohl er vorher angekündigt hatte, das nicht zu tun, auch einen Selfie mit einer Besucherin auf. Wie befürchtet, schmissen einige Hater auch mit Böllern und pöbelten Anwohner an. Daraufhin erschien am 28. April das Video "Es wächst und Posterverkauf vorbei". Darin erklärte Rainer den Posterverkauf früher als erwartet beendet zu haben, da er nicht mehr genügend Quittungsblöcke hatte. Rainer behauptete, fast alle 80 Edzardler-Poster um 8,50 € und fast alle 65 Autogrammkarten um 1 € verkauft und demnach mindestens 2.000 € verdient zu haben. Laut dem Bericht eines Besuchers hatte Rainer jedoch nur etwa 500 bis 1.000 € verdient. Dann lud Rainer das Video Slander Reupload hoch. Dabei handelte es sich um den Reupload eines alten Videos, das ursprünglich vermutlich 2013 erschienen war. Darin spielten Rainer und ein Freund von ihm unter dem Alias Darkroom LP gemeinsam das Spiel Slender. An diesem Tag wurde Rainer beim Rewe gesichtet und heimlich fotografiert. Am 29. April wurde erneut die Einsturzgefahr der sogenannten Bulldog-Halle dokumentiert. Am 30. April filmten sich Hater dabei, wie sie mit einer Glasflasche auf Rainers Haus warfen und dabei eine Scheibe zerstörten. Am 1. Mai erschien das Video Mein Montag, in dem Rainer über die Gartenarbeit redet und darüber, sich in letzter Zeit mehr zu bewegen, da er abnehmen will. An diesem Tag sollen teilweise über 100 Besucher gleichzeitig zum Posterverkauf bei Rainer gewesen sein. Einige von ihnen verursachten Lärm und betraten fremde Grundstücke. Daraufhin rief Rainer die Polizei.
Ein ihm bereits bekannter Polizeibeamter erklärte ihm jedoch, dass er nicht Leute einladen und sich dann über zu viel Andrang beschweren könne. Ihr abgerichtet ist noch nicht mal die Hälfte von dem, was da selber schuld. Also sorry, unter den Umständen, ne? Mir muss kein Hausfriedensbruch. Du legst die Leute daher ein und du rufst uns an, das Hausfriedensbruch ist. Also irgendwo beißt sich das ja drin, oder? Hier vorne ist eine Sache, hinten ist eine andere, ne? Ja, sorry. Kannst du andere Kollegen herholen, aber ich mach das nicht. Das ist mir nicht so blöd, dass du passt was. Aber wir können ja auch nicht alle 5 Minuten herfahren. Danke, Herr Müller! Herr Müller. Daraufhin erklärte Rainer in dem Video, Posterverkauf ein für alle Mal vorbei, Ende, dass es keinen Posterverkauf mehr geben würde und kündigte an, dass für eine gewisse Zeit keine neuen Videos mehr kommen würden. Aus Selbstschutz, also um mich selbst zu schützen, werde ich auch eine Zeit lang meine Videos einstellen. Vielleicht kommt ab und an mal was, aber ich wollte eigentlich ein neues Format machen, das packe ich nicht. Ich werde als Selbstschutz meine Videos einstellen eine Zeit lang. Gaming werde ich mich weiterhin machen, also ich werde mich weiterhin auf Gaming konzentrieren, aber das ist eben Gaming. Und die Streams auf YouNow werde ich auch nach wie vor machen. Vielleicht ein bisschen anders als sonst. Ich hoffe, dass ich das so hinkriege, wie ich mir das vorstelle. Dieses Verhalten war mittlerweile typisch für Rainer geworden. Nach einem gröberen Rückschlag zog er sich vorübergehend zurück. Nachdem einige Zeit verstrichen war, wurde er jedoch wieder selbstbewusster und dreister und beging immer wieder dieselben Fehler.